Ein Boot ist noch Buten »Ahoi, Klaas Nielsen und Peter Johann! Kickt nach, ob wir noch nicht humus sind! Ihr habt doch gesehen den Klabautermann! Gottlob, dat wie wer da zu hus sind!« Die Fischer riefen's und stießen an Land und zogen die Kiele bis hoch auf den Strand, denn dumpf an rollten die Fluten. »Hann Jochen aber rechnete nach und schüttelte finster sein Haupt und sprach »Ein Boot ist noch Buten!« Und ernster keuchte die braune Schar dem Dorf zu über die Dünen. Schon grüßten von fern mit zerwehtem Haar die Frauen an den Gräbern der Hühnen. »Und Kohl hieß es, und Leif Marie, it's doch man schön, dat wie wer da hi!« Dumpf an rollten die Fluten. »Und Henry, mein Henry, wo ist denn dich?« Und Jochen wies in die brüllende See. »Ein Boot ist noch Buten!« Am Ufer dreute der Möwenstein. »Drauf stand ein verrufenes Gemäuer.« Dort schleppten sie Werk und Strandholz hinein und gossen Öl in das Feuer. Das leuchtete weit in die Nacht hinaus und sollte rufen »Ur, komm nach Haus!« Dumpf an rollten die Fluten. »Hier steht dein Weib in Nacht und Wind und jammert laut und küßt dein Kind. »Ein Boot ist noch Buten!« Doch die Nacht verrann und die See ward still und die Sonne schien in die Flammen. Da schluchzte die Ärmste »as Gott will« und bewusstlos brach sie zusammen. Sie trugen sie heim auf schmalem Brett. Dort liegt sie nun fiebernd im kranken Bett und draußen plätschern die Fluten. Dort spielt ihr Kind, ihr Lütting, ihr Herrn, und lallt wie träumend dann und wann. »Ein Boot ist noch Buten!« »Ein Boot«